whisky.de. Treffpunkt feiner Geister. Herzlich willkommen im The Whisky Store, dem Treffpunkt feiner Geister. Und heute habe ich den Weg nach Canossa bereits ein Drittel zurückgelegt. Jetzt kommt das zweite Drittel. Und warum nach Canossa? Ja, ich mag keine Sahne-Liköre. Ich mag keine Sahne. Fett ist nicht so mein Ding, vor allem tierisches Fett und dann auch nicht pur. Und heute ist der Edward Dauer Sahnenlikör dran, 17 Volumenprozente. Und ja, was ist das Besondere dran? Es ist Dairy Cream drin und das erinnert mich so an ein bisschen an eine Anekdote von vor, weiß nicht, 10, 12 Jahren. Als wir das erste Mal unsere Whiskys dann im Internet anboten, das war 94, hatten wir die erste Preisliste drin, aber noch keine Geschmacksbeschreibung. Das muss so ungefähr um 97, 98 gewesen sein. Da haben wir hingeschrieben Diary Cream, also so wie Tagebuch. Ne? Nee, hat also damit nichts zu tun mit Tagebuch. Wobei man sicherlich, wenn man ein Tagebuch führte, reinschreiben würde, dass man heute das zweite Mal einen Sahnelikör in seinem Leben probiert hat. Ja, und hier hat man also die feinste schottische Sahne genommen. Das tun sie alle, ne? Sahne, glaube ich, ist sogar genormt und spezifiziert in der EU. Da nimmt man Sahne und nicht feinste schottische Sahne. Da haben die Marketer zugeschlagen. Und Edward Dauer Single Malt Whisky. Und das unterscheidet nun diesen Likör vom Rest der Welt, der typischerweise keinen Single Malt Whisky da reintut, sondern einfach Blend oder Grain Spirit, fertig. Nicht Spirit, Grain Whisky. Denn sonst dürften sie ja nicht Whisky-Likör nennen. Ja, man sollte ihn auf Eis genießen. Ja, wie schmeckt der ohne Eis nicht? Weiß ich nicht. Mischen Sie nicht mit Carbonated Drinks, also mit kohlensäureversetzten Drinks. Ja, warum denn nicht? Ja, ich vermute mal, dass dann die Sahne stocken wird. Dass die gerinnt, das schaut dann gar nicht so schön aus. Ja, dann probieren wir mal. Schauen wir mal, was da so rauskommt. Zack, Massenware, Schraubverschluss. Ich bin hier so gepolt, dass wenn ich mir einschenke, erwarte ich erst eine goldene Flüssigkeit und dann habe ich hier so eine Milchpampe. Entschuldigung. So, jetzt wollen wir mal schauen, was da kommt. Ja, da kommt auch Karamellbonbon, genau wie den letzten, den ich probiert habe, aber nicht ganz so süß. Also hier hat mir nicht ganz so viel Zucker zugegeben, sondern hier ist mehr jetzt die Karamellnote im Vordergrund. Und da frage ich mich, was man denn neben der Sahne da noch reintut. Das stand also da jetzt nicht drauf, ne? Oder kommt automatisch die Sahne, wenn man sie mit Whisky vermischt, dann da so als Karamell hinten raus? Glaube ich jetzt nicht. Ne? Also da wird man schon ein bisschen was an Süße zugeben müssen, so wie man das bei den ganzen Likören sowieso macht. Ne? Aber wahrscheinlich ist es so, dass die Süße zusammen mit der Sahne diesen Karamell, dieses Karamellaroma ergibt. Vermute ich mal. Ja, richtig, ein wirklich gutes Karamellbonbon. Keine Frage, ein wirklich gutes Karamellbonbon. Ja. Ich bin jetzt ja schon Experte bei Sahnelikören. Das ist schon mein zweiter, den ich probiere. Durchaus ein würdiger Vertreter seiner Zunft. Nicht ganz so süß. Das belegt ein bisschen die Zunge und die Zähne. Ob der nun eine hohe Qualität hat oder nicht, kann ich nicht sagen. Sicherlich ist der Whisky von hoher Qualität, weil er in der kleinsten Whiskybrennerei Schottlands unter persönlicher Aufsicht des Eigentümers hergestellt wird. Und da kommen jetzt also nun keine Großserien mit Industriesprit raus. Und die Sahne kann ich mir nun auch vorstellen, dass sie lokal gesourced wird, damit man im Prinzip sie nicht so weit fahren muss. Also da kann man durchaus vorstellen, dass diese Zutaten wirklich gut selektiert sind. Ich kann bloß den Whisky nicht finden, das kann ich bei dem anderen auch nicht.
Sehr schön aromatisch. Ja. Aber an diesem Karamell komme ich nicht vorbei. Gut. Und wer Karamell mag, greifen Sie zu. Denn in der Dauerzahnlikör haben wir eigentlich, glaube ich, immer vorrätig. Und dann freuen wir uns, wenn Sie uns den auch abkaufen. Herzlichen Dank fürs Zuschauen.